Moin. Nicht nur ich sehe ramponiert aus, auch dieser Schuh hier hat soeben den Geist aufgegeben. Somit beginnt Tag 4. Ach, jetzt wird alles besser. Guck dich doch um, wie schön es ist. Wir sind unsere ersten 2 Kilometer gefahren, nachdem wir heute Morgen um 6, kurz nach 6 irgendwann aufgewacht sind und aufgestanden sind und ich schon voll motiviert alles angefangen habe einzupacken, damit wir heute früh loskommen. Du musst sagen, dass jetzt auch schon 10:30 ist. Also Ja, das wäre jetzt später gekommen. Ja, aber eigentlich war der Gedanke, wir stehen früh auf. Wir müssen heute ein bisschen aufholen, weil wir gestern nicht so viel geschafft haben, wie wir wollten. Und ja. Aber dann dann hat einer von uns seine Schuhe kaputt gemacht. Seine Schuhe angezogen und plötzlich ist an dem, ich wollte gerade sagen, das war wie ein Boa-System, aber es war kein Boa-System, wahrscheinlich war das der Haken daran. Irgendwas ist dieser Fadenstückstoff, was immer es nennt, ist einfach mal durchgerissen. Und dann stand ich da und hatte überlegt, was nun? Na, wollten wir den Schuh schon zukleben, zubinden, Genau, mit irgendwas, was irgendwie wir da haben, Gabelbinder, Gaffertape, was immer. Irgendwie geht. Ist aber alles keine Dauerlösung, zum Glück. Aber waren wir noch in Wiedesande, aufgrund des Regens gestern. Und da gab es dann direkt 4 Läden. Und aufgrund eines Outdoor-Ladens habe ich jetzt diese schmucken, wunderschönen Outdoor-Schuhe, natürlich ohne Glieds, aber das passt, weil ich habe zum Glück zweiseitige Pedalen mit der Flachpedalseite. Das Gute ist, dass die Schuhe immerhin ein Gore-Obermaterial haben, dadurch sind sie zumindest wetterdicht. Das ist ganz gut. Und wir haben wieder was gelernt für unsere nächste Tour. Schnürsenkel, Klettverschluss, aber keine Bohrsysteme oder Dinge, die man unterwegs schlecht reparieren kann. Ja, ihr seht, wir lernen so einige Dinge auf der Tour dazu. Oder direkt Outdoor-Schuhe. Auf jeden Fall ist halt manchmal ist das schönste Material nicht das praktischste für unterwegs, weil du kannst es halt einfach nicht reparieren. Ja. Im Hinterkopf habe ich so die DI2 und sonstige Dinge. Also das wird alles gut gehen hoffentlich. Wird schon. Wir fahren jetzt mal weiter und melden uns später nochmal. Es ging also los, wieder mal durch die Dünenlandschaft. Ursprünglich wollten wir eigentlich schon viel weiter sein an dem Tag, aber da wir noch in Wiedesande waren, hatten wir statt der ursprünglich geplanten 70 Kilometer so um die 90 Kilometer vor uns, bis wir dann in Tiburon ankommen sollten. So, ich habe mir vielleicht wirklich ein bisschen was nachzuholen von gestern. Und dafür, dass wir spät losgefahren sind. Ich weiß nicht, ob man das gesehen hat, aber wir haben gerade so viel Rückenwind, dass wir mal hier auf einer geraden Straße mit 33 fahren. Voll beladen. Das haben wir nicht so häufig. Das ist ganz geil. Macht Bock. Sonne kommt raus. Mega gut alles. Nett, war? Ja, richtige Entschädigung für den Regen gestern. Definitiv. Natürlich sollte es nicht bei 33 km/h und Asphalt bleiben. Der Weg wurde, sagen wir mal so, etwas unebener. Allerdings nicht so schlimm, wie es aussieht. But I would do it again.
Naschi-Tüte. Wie gut, dass wir diese Naschi-Tüte dabei hatten. Das kann ich übrigens nur jedem empfehlen, weil eine Naschi-Tüte hilft bei jeder schlechten Laune und sowieso immer. Der Kleine. Na, wie ist ein Riegel? Sieht irgendwie sehr trocken aus. Nussig? Kann man sagen? Mandeln? Ich will jetzt keine genaue Beschreibung des ganzen Geräts haben. Schmeckt aber nicht. Ja, schmeckt gut. Ja. Und hält ein bisschen länger vor. Ich weiß auch nicht. Manchmal möchte ich eine einfache Antwort haben und bekomme dann die Inhaltsstoffe. Ich glaube, es gibt Leute, die können damit voll was anfangen, aber ich leider nicht. Das ist mal ein bisschen doof. Vor allem für Jani ist das doof. So ist das, wenn einem die Inhaltsstoffe in der eigenen Nahrung nicht ganz unwichtig sind. Jetzt weiß ich, warum alle sagen, man soll den Weg gen Norden fahren, nicht von Norden runter. Weil es immer schöner wird. Ja, von Norden runter wird halt immer beschissen nachher. Ja. Der Zeit nach Deutschland zurück, da will ich das laut. Wie mega schön das hier ist. Ja. Wir fahren irgendwie seit, ich weiß nicht wie lange, durch den Wald. Ist einfach nur alles schön gravelig. Zwischen dem schwarzer Sand ist einfach alles mega schön hier. Und gefühlt hört das gar nicht wieder auf. Da denkst du dir mal im Vergleich zu Hamburg, wo sind denn die ganzen Naturen, die ganzen Wälder hin? Was soll denn das? Bei uns fahren wir gefühlt irgendwie 8-mal in einem Wald, im Kreis, in einem Wald, um ein bisschen was zu finden. Und hier ist so richtig schön, die ganze Zeit überall. Oh. Was hast du verloren? Ja, ich habe die Kante auch gemerkt. So, wir sind eigentlich völlig weit ab von der Strecke, wo die Tour de France hergefahren ist. Aber hier auf der Straße steht plötzlich ein Magnus Cort Nielsen auf der Straße. Großartig. Ich weiß nicht, ob man das erkennen kann. Da auf der Straße. Total geil. Also, na gut, der hat auch eine schöne Show abgeliefert für Ideen. Richtig geil. Okay, völlig außer Acht gelassen habe ich natürlich den Toursieger Jonas Vingegaard. Der stand da auch, aber aus irgendeinem Grund habe ich den an dem Tag nicht so auf dem Schirm gehabt. Entschuldigt. Liebe den. Und denen nennen. Ja. Wir haben auf jeden Fall mal eben 3 Kilometer oder so abgerissen. Zu diesem Zeitpunkt waren wir schon der Meinung, dass das unser bisher schönster Tag der Reise war. Wir hatten natürlich auch noch den gestrigen Regentag im Hinterkopf. Aber auf das, was da jetzt kommen sollte, waren wir wirklich nicht vorbereitet.
Da ist der Weg mal weggebrochen. Okay. Es wird hier immer schöner. Wir haben gerade die abgefahrenste Steilküste hinter uns gehabt. Also ist Hammer, oder? Ja, mega Hammer. Krass geflasht. Erstmal die Aussicht. Du fährst, ich weiß nicht, jetzt 10 Kilometer lang oder so, 5 Kilometer an der Steilküste lang. So irgendwo war abgesperrt, weil der Weg war abgestürzt. Das war schon so okay. Wann ist das passiert? Und passiert das häufiger? Vom Gefühl her ein bisschen mulmig, aber Wahnsinnig. das Ding ist, genau, wahnsinnig schön. Wahnsinnig schön, atemberaubend fest. Du hast überhaupt gar keine Chance eigentlich nachzudenken darüber, was passieren könnte, weil du einfach so geflasht bist von dem, was du siehst. Also einfach mega schön. Aber ihr seht das ja, ihr habt das schon gesehen. Wahrscheinlich einfach, echt viel schöner mit dem Wind. Ja, kann man so wahrscheinlich im Video nicht wiedergeben, aber bombastisch. So, jetzt sieht es so aus, als müssten wir auf den Strand. Wir müssen mal schauen, ob das fahrbar ist, ob wir eine Alternativroute suchen müssen. Gucken wir mal. Schauen. Wenn das überall so platt ist. Ja, wenn es wirkt, dann regnet das. Aber dann ist ja die Sätze halt, weißt du? Ja. Das kann man nach hinten verziehen können. Das sind ja jetzt unser Eingriff. Da ist ein Shelter, oder? Da hinten? Ja. Das kann nicht sein, ja. Aber wir sind ja nicht, wie wir wollen. Nee. Was euch diese Bilder verschweigen, ist der anstrengende Weg hin und zurück zu diesem kleinen Wellenbrecher, wie auch immer man das wirklich nennt. Es ging dort durch ziemlich tiefen Sand, ziemlich steil die Dünen hoch und runter, aber es hat sich gelohnt. Was geht der? Das ist doch eine Scheiße, ist das doch eine Verarsche? Das wird der Weg sein? Ah, okay. Ja. Das ist halt nicht die Eins. Ja. Das ist halt der Angewegt. Du musst halt wissen. Das hier ist ja Frechheit. Hast du nicht gedacht, hier wird einfach und schön? Ganz kleines Stückchen. Sie hatte recht. Es wurde dann noch richtig schön und auch wieder fahrbar. Wir sind jetzt kurz vor unserem heutigen Tagesziel, Tiburon. Zumindest erstmal, falls da ein Shelter frei ist. Haben jetzt 90 Kilometer runter. Das, was wir aufholen wollten, haben wir aufgeholt. Und Jana sagte gerade, dass es krass sei. Wie hast du gesagt, dass du zu Hause sogar oben bist nach so einer Strecke, oder wir? Ja, dass ich mich zu Hause auf jeden Fall, wenn wir so eine 90 Kilometer, 100 Kilometer Strecke machen, viel mehr K.O. fühle, wenn es so auf die letzten Kilometer geht. Und jetzt habe ich das Gefühl, ich könnte noch 20 fahren oder 30. Und das Ganze halt mit dem ganzen Gebammel am Rad. Das ist schon interessant. Aber es ist auch einfach heute so, es ist einfach so schön heute, der ganze Weg. Und jetzt kommt die Sonne wieder raus.
dass es aber nicht langweilig wird. Und das macht es natürlich immer geiler. Sehr frisch, aber es ist richtig, richtig schön. Bei ein bisschen Erfrischung tut auch ganz gut zwischendurch. So, jetzt gleich wieder warm anziehen. Wir sind jetzt hier bei unserem Shelter angekommen und es ist, wie ihr im Hintergrund vielleicht sehen und hören könnt, mega schön hier. Wir haben gerade einen richtig schönen Sonnenuntergang und wir haben so einen ganz coolen Shelter in einem Bunker gefunden und der uns eigentlich auch schon empfohlen worden ist, also nicht zufällig gefunden. Und haben da unser Zelt jetzt drin aufgeschlagen und sind wir so ein bisschen windgeschützt und echt cool, hier war noch schon mehr. Genau, wir waren gerade eine Runde schwimmen, versuchen ein bisschen Redefluss reinzukriegen in die ganze Nummer. Also der Bunker ist so ein ehemaliger Bunker aus dem Zweiten Weltkrieg, die stehen ja hier überall, wie ihr seht. Das Ganze fühlt sich so ein bisschen merkwürdig an, finde ich so, zu wissen, dass das irgendwie deutsche Nazi-Bunker sind, die hier ohne Ende noch da sind, einfach weil es zu teuer ist, die ganze zu sprengen. Das ist schon krass. Andererseits aber schön, dass die dann irgendwie positiv besetzt werden. Da hinten sitzen Leute irgendwie auf dem Bunkerdach, trinken Bier, haben eine Drohne geflogen. Beobachten uns. Hier vorne, das werdet ihr auf der GoPro nicht sehen, wollen wir euch nicht zeigen, hängen irgendwie 6 oder 7 Surfer noch im Meer und gucken sich den Sonnenuntergang an. Also da geht es gar nicht darum, mehr die Welle zu kriegen, glaube ich. Das sieht zumindest so aus. Und ja, es ist einfach wunderschön hier. Und ja, heute effektiv, glaube ich, der schönste Tag bisher, den wir hatten. Tag 4, richtig gut. Nachdem gestern ja alles so mies war und heute Morgen ist mit dem Schuh so ein bisschen mies war, hat das auf jeden Fall alles super entschädigt. Das Wetter heute war wirklich richtig cool. Erst viel Sonne, dann zwar bewölkt, aber immer noch warm. Und so viel Rückenwind, dass wir fast geflogen sind. Ja, das ist ein bisschen übertrieben, aber... Ja, fühlte sich fast so an, manchmal. Nein, das war richtig cool. Wir sind richtig gut vorwärts gekommen und die 90 Kilometer, die wir gemacht haben, die haben sich definitiv nicht angefühlt wie 90 Kilometer sonst. Genau. Ja, das war's eigentlich für heute. Wir machen jetzt noch, gucken uns auf den Sonnenuntergang an. Und dann melden wir uns, ja genau, sind wir müde und melden uns morgen. Ja. Tag 5. Tag 5.